Wieslava Simborska, überraschendes Wiedersehen. Wir begegnen uns höflich, behaupten, wie nett, sich nach Jahren wiederzusehen. Unsere Tiger trinken Milch, unsere Habichte laufen zu Fuß, unsere Haie ertrinken im Wasser, unsere Wölfe gähnen vor dem offenen Käfig, unsere Schlangen haben sich freigeschüttelt von Blitzen, Affen von Einfällen, Pfauen von Federn, die Fledermäuse sind längst aus unseren Haaren geflüchtet. Wir verstummen mitten im Satz, rettungslos lächelnd, unser Einer hat sich nichts mehr zu sagen.